Hier eine Behauptung in dem kleinen Selbstgespräch. Der einzig wahre Selbstmord ist zu glauben, geboren worden zu sein und nun als ein geborenes Wesen sich in einer Umwelt aufzuhalten, denn damit hast du deine unendliche Natur, das Absolute, scheinbar verlassen, indem du dich in eine kleine Figur hinein verliebt hast. Dein Schätzchen, mein Schatz, das ist mein Leben, mein kleines Leben. Jetzt gibt's mich und die anderen. Ich bin geboren worden und ich glaube es auch noch, weil ich habe es so oft wiederholt und es haben mir so viele Leute gesagt, ja du, heute feiern wir deinen Geburtstag. Schön, dass du geboren bist. Wir hätten dich sonst sehr verpisst. Vermisst. Ach ja, was für eine schöne Behauptung. Selbstmord. Kann jemand das Selbst überhaupt umbringen? Was verstehst du unter dem Selbst? Das, was nicht an Raum und Zeit gebunden ist. Oder die Form mit den Gedanken dazu, den Anhaftungen, den Innerfrikisizationen, Fikazitionen, Fizarizitionen. Das ist mein Leben, mein Körper, meine Unterhose. Das war ich mal. Vor 100.000 Jahren habe ich auch schon als Elefant gelebt. Und in den nächsten 70 Milliarden Jahren werde ich ein Berg sein, der ganz fest dasteht und sich nur minimal verändert, bis er natürlich dann von einem schwarzen Loch aufgefressen wird. Ah, mit dem ganzen Planeten dazu. Doch bis dahin habe ich noch ganz viel Zeit, mich einfach irgendwie zu entfalten oder wieder mich einzuklappen, hineinzugehen in die Abwesenheit und wieder rauszukommen in die Verwirklichung der absoluten, was auch immer, quicklebendigen Lebensenergie. Ständige Veränderung strampelt vor sich hin und... Da hast du jetzt aber ganz schön angestrengt, gell? So viele Worte hintereinander hast du da rausgebrabbelisiert. Da hat man gedacht, du würdest irgendwas sagen wollen. Aber eigentlich hast du ja gar nichts gesagt. Nur... Quack! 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 Geschnattert wie eine Ente!